Welcome back in der Kirche des Todes. Jetzt können wir die Sequenz auch wegdrücken. Haben wir alles schon gesehen. Wollen wir nicht sehen. Drecksau. Oh, toll. Knarre leer. Bazooka oder Pumpgun? Bazooka. Scheiß die Wand an. Ah, fuck. Von wem hab ich begonnen? Drecksau. Musst du wohl warten, bis er zu dir hinkommt. Das war jetzt wesentlich munitionssparender. So. Und da bin ich jetzt sogar noch auf OK. Hat zwar die ganze Bazooka-Munition verhorzt, aber scheiß drauf. Gesundheit. Danke. Okay. Jetzt müsste die Türe offen sein. Na? Jetzt ist er vor mir auf. Der hat die Fledermaus aufgesperrt. Gut, dass du einen Enterhaken dabei hast, Mann. Ja, das tut ich mal, weil da müsste normalerweise nichts kommen da oben. Das ist schon extrem umfangreich, ja. Ja, in der Kirche brauchen wir jetzt noch mal einen Enterhaken. Ah, wenigstens ein Dekorator da. Nur rot, oder wie? Oder bin ich jetzt blind? Weiß ich grad auch nicht. Ah, da, oder? Hä? Was mach ich denn nur mit dem roten Kraut? Das regt mich jetzt langsam auf, ey. Das ist ja so geizig, das Spiel. Katzenallergie oder was? Nein, normal nicht. Aber selber nicht. Nü, dann is des noch die Stimme. This way. Roger. So. Wie oft hab ich jetzt schon geniest? Keine Ahnung. Hä, wieso nit? Ich hab gedacht, das is bloß. Macht gar nimmer bloß, oder? Kräuter sind wichtiger. Ja, und ein Item bloß früher, aber ich wüsst nit, was wir sonst da lassen hätten. Also mir verschießen wahrscheinlich 15 Schuss von der Beretta. Ja. Ja, Farbband 500 nur. Wie lang kommen wir dazu? Ja, wir kommen eh nochmal in die Gegend, weil wir müssen die Magnum-Munition von drüben auch noch holen. Komm mal rein. Ach ja. Da oben sind drei Lietsche, glaub ich, insgesamt. Beziehungsweise, Moment, ich glaub, wir sind nach unten gefahren. Weil über der Kirche war ja nichts mehr. Stimmt. Ja, hinter der Wand da, gradaus wartet ein Leech. Okay, jetzt erscht mal in die Bibliothek. Also, das werd wahrscheinlich in dem Modus auch so sein, was da voll fies war, da liegt eine Leiche drin und der is aufgewacht, während ich mit Billy gespielt hab, der da. Und ja gut, Rebecca hat ihn relativ mühelos eliminiert. Den legen wir jetzt mal daher, den brauchen wir noch. Ich hoff, dass jetzt wenigstens das Heilungsspray in dem Schrank drin ist. Markus Tagebuch 2. Ah ja, das is auch nicht da. Liegt doch eins, du dumme Kuh. Wart emol, fallt mer was ein. Das hilft nämlich nix anders. Ich muss en Greifhaken, ja, der braucht jetzt zwo Plätze. Das steht auf Angriff, okay. I'll go alone. Okay. Ich stell mir jetzt eine gute Verteidigungsposition auf. Mal sehen. So, ich mach jetzt da mal en Schnitt. Aber ich mach erst einmal.